In der Mobilitätshauptstadt Villach ist Motorradfahren ein Genuss. Und wer andere Metropolen besuchen möchte, wird von Villach aus gut bedient. Venedig, Laibach, Salzburg, München, Wien. Schnell mit dem Auto hin und vor allem schnell wieder zurück. Züge gibt es auch. Noch ein Zug. Bus. Flughafen? Braucht hier niemand. Stromgetriebenes Scooter fahren in der coolsten Stadt des Südens die Bourgeoisen Bohemian. Männlicher und weiblicher Natur. Alternativ mit Muskelkraft die Jungunternehmer und die Eingefleischten. Für Streetskater bietet Villach die abwechslungsreichsten Terrains. Carsharing und E-Autos sind in der modernsten Stadt des Südens gerne gesehen. Es gibt auch ein ausgezeichnet ausgebautes Busstreckennetz. Und wenn keiner fährt, joggt man halt ein wenig. Oder vertritt tanzend die Beine. Da kommt auch schon der nächste Bus. Sogar zwei. Villach ist das Fahrradparadies für Drei- und Zweiräder. Auch Einräder haben ihren Platz. Traumhafte Fahrradkilometer warten. Alternativ geht's auch flussabwärts. Villach hat die fäschesten Autostopper. Und sie haben die kleinsten Kartonschilder, da sie in Wahrheit gar nicht aus der Traumstadt Villach weg wollen. Nicht zuletzt, weil Villach auch die Smart City Österreichs ist. Da schnappt man sich schon mal via App ein E-Bike und Radl zum See. So smart. Amtswege kann man in der papierlosesten Stadt Österreichs von überall erledigen, damit man Zeit für die wichtigen Dinge des Lebens hat. Was gibt es sonst? In der digitalsten Stadt Österreichs werden Glasfaserkabel für das schnellste Internet verlegt und Besprechungen und Sitzungen vollkommen papierlos erledigt. Voll-Digital-Wasseruhren werden digital abgelesen und all das lernen in Villach schon die kleinsten. Smart ist auch, dass man seine Smartphones in Österreichs grünsten Buswartehäuschen aufladen kann, während man auf den kostenlos fahrenden E-City-Bus wartet. Wer lieber mit dem eigenen E-Auto unterwegs ist, findet in Villach genügend E-Tankstellen. Und wem das alles zu viel ist, der chillt einfach auf der coolsten Regenbogenbank Österreichs. Villach. Einfach super.